매일 독한 문장 모음 126부터 140까지. I'd forgotten to set the alarm and have slept in. 알람 맞추는 걸 깜빡하고 늦잠 잤어. Ich hatte vergessen, den Wecker zu stellen und habe verschlafen. Ich hatte vergessen, den Wecker zu stellen und habe verschlafen. Ich hatte vergessen, den Wecker zu stellen und habe verschlafen. Ich hatte vergessen, den Wecker zu stellen und habe verschlafen. Ich hatte vergessen, den Wecker zu stellen und habe verschlafen. Ich hatte vergessen, den Wecker zu stellen und habe verschlafen. Ich hatte vergessen, den Wecker zu stellen und habe verschlafen. Ich hatte vergessen, den Wecker zu stellen und habe verschlafen. Ich hatte vergessen, den Wecker zu stellen und habe verschlafen. Are you in a hurry? 급해? 서둘러야 해? Bist du in Eile? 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 See you soon. See you later. 이따 보자. Bis nachher. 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 I still have so much to do. 아직도 처리할 일이 많아. Ich muss noch so viel erledigen. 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 Are you going to do anything tonight? 오늘 저녁에 약속 있어? Hast du heute Abend etwas vor? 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 I'm totally exhausted.
나 완전 피곤해. 녹초야. Ich bin total kaputt. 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 Rest well. 푹 쉬어. Erhol dich gut. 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 How about we meet tomorrow morning? 내일 아침에 만나는 건 어때? Wie wäre es, wenn wir uns morgen früh treffen? Wie wäre es, wenn wir uns morgen früh treffen? Wie wäre es, wenn wir uns morgen früh treffen? Wie wäre es, wenn wir uns morgen früh treffen? Wie wäre es, wenn wir uns morgen früh treffen? Wie wäre es, wenn wir uns morgen früh treffen? Wie wäre es, wenn wir uns morgen früh treffen? Wie wäre es, wenn wir uns morgen früh treffen? Have fun. 재미있게 놀아. 좋은 시간 보내. Viel Spaß. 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 The soup tastes a bit flat. 이 스프는 좀 싱거워. Die Suppe schmeckt ein wenig fade. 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 I would like to know what do you think about it. 너희들은 이것에 대해 어떻게 생각하는지 알고 싶어. Ich möchte wissen, was ihr darüber denkt. Ich möchte wissen, was ihr darüber denkt. Ich möchte wissen, was ihr darüber denkt. Ich möchte wissen, was ihr darüber
denkt. Ich möchte wissen, was ihr darüber denkt. Ich möchte wissen, was ihr darüber denkt. Ich möchte wissen, was ihr darüber denkt. It is that everyone has a different idea of it. 그건 사람마다 생각이 달라서 그래. Es ist das, dass jeder eine andere Vorstellung davon hat. Es ist das, dass jeder eine andere Vorstellung davon hat. Es ist das, dass jeder eine andere Vorstellung davon hat. Es ist das, dass jeder eine andere Vorstellung davon hat. Es ist das, dass jeder eine andere Vorstellung davon hat. Es ist das, dass jeder eine andere Vorstellung davon hat. Es ist das, dass jeder eine andere Vorstellung davon hat. Es ist das, dass jeder eine andere Vorstellung davon hat. Es ist das, dass jeder eine andere Vorstellung davon hat. Es ist das, dass jeder eine andere Vorstellung davon hat. Whose is it? 이거 누구 거야? Wem gehört es? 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 Of course. 당연하지. 그럼 당연하지. 동의를 나타낼 수 있는 여러 가지 표현들을 모아봤어요. Auf jeden Fall. Auf jeden Fall. Auf jeden Fall. Auf jeden Fall. Natürlich. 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 Ja, sicher. Ja, sicher. Ja, sicher. Na klar. Na klar. Na klar. Definitiv. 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 I made a lot of mistakes, but I don't regret making any of them. 난 실수를 많이 했지만 단 하나도 후회하지 않아. Ich habe eine Menge Fehler gemacht, aber ich bereue keinen einzigen. Ich habe eine Menge Fehler gemacht, aber ich bereue keinen einzigen. Ich habe eine Menge Fehler gemacht, aber ich bereue keinen einzigen. Ich habe eine Menge Fehler gemacht, aber ich bereue keinen einzigen. Ich habe eine Menge Fehler gemacht, aber ich bereue keinen einzigen. Ich habe eine Menge Fehler gemacht, aber ich bereue keinen einzigen.
Ich habe eine Menge Fehler gemacht, aber ich bereue keinen einzigen. Ich habe eine Menge Fehler gemacht, aber ich bereue keinen einzigen. Ich habe eine Menge Fehler gemacht, aber ich bereue keinen einzigen.